Wenn du das an deinen Bremsscheiben entdeckst, dann sofort ab in die Werkstatt. Servus Leute, René hier. Ja, um was geht's wir? Wir haben ja gerade eben ein Auto da. Ja, da haben wir einen Check gemacht gehabt und es ist aufgefallen, dass hinten rechts was mit der Bremse nicht stimmt, dass die Bremsscheibe eine komische Farbe hat und dass sich das Rad ziemlich schwer drehen lässt. Und damit euch hier, damit ihr den Schaden frühzeitig erkennen könnt, möchte ich euch mir was zeigen in dem Video. Und zwar habt ihr jetzt hier zwei verschiedene Bremsscheiben. Ja, die schauen beide unterschiedlich aus, sind aber von beiden Auto und beide von der Hinterachse. Und jetzt seht ihr hier schon die Bremsscheibe ziemlich verrostet, das heißt, dass hier das Auto ziemlich wenig bewegt wird. Kurzstreckenfahrzeug. Und hier seht ihr, dass das Auto, dass die Bremsscheibe blau und rot umlaufen ist. Ja, was heißt das Ganze jetzt? Das heißt, dass die Bremse heiß geworden ist, überhitzt worden ist. Was haben wir hier für ein Problem? Da ist der Bremssattel fest, deswegen ist die Bremse überhitzt und deswegen schaut das Ganze so aus. Also wenn deine Bremse so ausschaut, dringend in die Werkstatt und nicht weiterfahren. Ciao, servus!